Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren FC Bayern Reaction. Ja Leute, diesmal die Reaction auf die Pressekonferenz nach dem Bundesligaspiel bei Darmstadt 98. Und da würde ich sagen, nicht lang schnacken, rein in den Bums hier. Was denn für tolle Kermit-Mikrofon-Stopper da dran? Und was rennst du da durchs Bild, Junge? Gut und hallo zur Pressekonferenz nach dem Spiel der Lilien gegen Bayern München. Wir gehen direkt zu den Statements über. Herr Tuchel, Ihre erste Einschätzung bitte. Ja, wir sind natürlich froh über den Sieg, über den Auswärtssieg, über einen verdienten Sieg. Wir haben uns über die ganze Spielzeit Torchancen rausspielen können, auch große Torchancen. Und ich denke, dass wir es verdient haben, so viele Tore zu schießen. Es gab trotzdem Schreckmomente natürlich. Und mit dem 0-1 und mit den großen Torchancen, 2 oder 3, die wir in der ersten Halbzeit zugelassen haben, da waren wir nicht aufmerksam genug in dem Zupacken und in der Schließbewegung. Den Tuchel doch mal ein Glas, Alter, der haut sich doch immer einen Liter Wasser weg. Also das ist ja sehr unaufmerksam, muss man sagen. Bei zweiten Bällen, weil Darmstadt sehr schnell in die Doppelspitze dann auch gespielt hatte auf die zweiten Bälle. Und dann gingen eigentlich die Torchancen durch unsere Mitte durch. Da waren wir nicht aufmerksam genug, waren wir, ich denke, vielleicht auch ein bisschen zu komfortabel im eigenen Ballbesitz und haben gedacht, wir lösen das nur damit. Wir hatten uns einmal Manu dann im Spiel gehalten, ganz am Anfang, und einmal hatten wir Glück mit der Latte. Aber über die Summe haben wir eine gute Woche gehabt. Man merkt, dass die Kadersituation sich einfach deutlich entspannt. Wir haben jetzt das zweite Spiel. Ja, wenn man das merken würde, dann hätte man heute mal allerspätestens in 60 Minuten gewechselt. Ja, normal hätten lieber schon zur Halbzeit auswechseln müssen. Also war eine Katastrophe, diese Leistung. Also diese Argumente immer von ihm, Alter, die passen halt nie zu dem, was er wirklich tut, Alter. In dem der Kader voll ist mit Lizenzspielern, wir haben eine neue Konkurrenzsituation, wir haben gute Stimmung, gute Qualität im Training und sind froh, dass wir unseren Lauf fortsetzen konnten nach den Siegen gegen Lazio und gegen Mainz. Und ja, das war heute aber auch ein Pflichtsieg, Alter. Das muss man wohl mal ganz klar sagen, ey. Das ist Darmstadt 98, Alter, die seit einer Serie nicht ein Spiel gewonnen haben, also. Und dann, muss man auf die Leistung vielleicht mal ein bisschen differenzierter schauen. Hoffen jetzt, dass alle aus der Länderspielpause unverletzt zurückkommen. Ja, das hoffen wir wirklich. Vielen Dank, Thorsten. Bitte deine Sicht auf die vorangehenden 90 Minuten. Ja gut, unser Kader ist nicht ganz so voll. Wir sind eher dezimierter, aber die Jungs, die sich heute auf dem Platz präsentiert haben natürlich auch Fehler gemacht. Deswegen verliert man ein Spiel, aber haben auch einige gute Sachen gemacht und vor allem haben wir eine Teamleistung gezeigt, die hätte auch durchaus belohnt werden können. Gefühlt, klar, sind Torchancen da, aber gefühlt ist es 1, 2 Tore, wenn man so das sagen darf, ist der Sieg irgendwie gefühlt zu hoch ausgefallen, aber in einer Ausnahmemannschaft mit dann noch einem Ausnahmespieler, Musiala. Die Darmstädter in der zweiten Halbzeit alleine zerlegt. Dann muss man so klipp und klar sagen. Ja. Ist es eben so, wie es ist, dass du dann die Tore kassierst. Gab auch die angesprochene Lattensituation von Oskar Wilhelmsson, mit diesem Doppelschlag dann vielleicht das 2-2 zu machen. Die Möglichkeit war da, 2 Tore haben wir geschossen, haben glaube ich auch weiter uns in viele Sachen dann auch reingeworfen. Deswegen, das eine sind die Torchancen, das andere ist eben, wie man sie vereitelt, und das haben wir heute gezeigt. Wir haben uns dann auch um den 16er, im 16er eben in diese Bälle reingeworfen, um zu vereiteln, und das war total wichtig, um einfach heute auch, und das war eigentlich das mitunter mit das Wichtigste, auch wenn wir ein Spiel gewinnen wollen, dass man insgesamt in dem Stadion einfach gemerkt hat, dass dieser Zusammenhalt da war und dass dieses Spiel total wichtig war, einfach als Ergebnis für Darmstadt, für die Fans und für uns als Mannschaft. Danke auch dir. Dann ist nun Zeit für eure Fragen. Die erste Hand schnell direkt hoch.
Genau, da bitte. Verbot mit der Bitte um Namen und Medium. Ja, Oliver Jensen von RAN unter anderem. Frage an Herrn Tuchel. Sie hatten vor dem Spiel gesagt, Sie glauben ja nicht, dass man stolpert. Sind Sie auch nicht? Haben Sie aber kurz beim 0-1 gedacht, es könnte doch so ein sehr unglückliches Spiel am Ende werden, dass man doch wieder gegen Gegner... Habe ich allerdings auch nicht gedacht, muss ich sagen. Ja. Da muss man einfach auch mal die Ruhe bewahren. Ich meine, wir waren ja überlegen auch in der Phase vom Ballbesitz her und so weiter. Darmstadt hat das halt gut gemacht, wie Lieberknecht das auch sagt, haben sie reingeworfen, vereitelt. Dass man das nicht über 90 Minuten durchhalten kann, ist auch klar und da muss man einfach dann auch mal die Ruhe bewahren. Ne? Problem weiß ich, dass das immer passieren kann. Und das habe ich auch im vollen Bewusstsein gesagt. Ich wollte auch nicht in keinster Weise Darmstadt herabsetzen oder damit ausdrücken, dass das sowieso klar ist. Ich habe nur, ich sehe nur unsere Leistungen und ich sehe unsere Kadersituation und deshalb galt erstmal Vertrauen in uns, Selbstvertrauen zu haben. Es war klar, was der Anspruch war, das Spiel hier zu gewinnen und das haben wir getan. Wir haben uns Chancen rausgespielt. Ich glaube, wir haben sogar ein reguläres Tor geschossen am Anfang, aus meiner Sicht. Ja. Kann sein, dass... 100%, Alter. 100%. Und das ist super traurig, dass der Vater einfach seine Fresse hält, Alter. Dass das nicht so war. Dann kannst du den Scheiß auch wieder abschaffen. Ich weiß, dass alles passieren kann. Wir hatten jetzt oft genug Spiele, wo das Momentum komplett aus dem Nichts gekippt ist auf die andere Seite. Das war heute nicht der Fall. Und deshalb fühle ich mich bestätigt. Wir haben verdient gewonnen. Was hat er? Was guckt er immer darüber? Holt er sich da die Erlaubnis ab, jetzt das sagen zu dürfen? Der Spielverlauf war so, dass wir erstmal in Rückstand waren, aber wir haben nicht den Kopf verloren. Wir haben weiter nach vorne gespielt, wir haben weiter Torchancen rausgespielt und dann haben wir uns irgendwann belohnt und die Tore gemacht. Deshalb alles gut. Timo Müller, Kicker. Herr Lieberknecht, wenn man jetzt heute nur auf die Tabelle schaut, dann ist der Abstand zu Platz 16 erstmal signifikant gewachsen. Wenn man jetzt aber Ihr Spiel hier sieht, die Atmosphäre, die Sie angesprochen haben, die positiven Dinge, ist trotzdem der Glaube, es noch schaffen zu können, gestiegen heute? Der Zug ist abgefahren, Alter. Sorry an alle Darmstadt-Fans, falls hier jemand zuschaut. Der Zug ist abgefahren. Ne? Also... Aber das war ja auch vor der Saison. Alles andere wäre natürlich eine Überraschung gewesen. Aber dass man natürlich überraschen kann, sieht man an Heidenheim. Ja, die hat mit Sicherheit auch vor der Saison ähnlich wie Darmstadt jeder als Absteiger getippt. Also von daher, aber da bin ich nicht weit genug drin im Thema bei Darmstadt 98. Aber für mich, ja, der Zug ist einfach abgefahren für Darmstadt. Also wenn man jetzt gesehen hat heute, keine Ahnung. Also wenn Heavy K mehr Tore hat als ganz Darmstadt, dann das sagt halt schon viel aus. Ne? Klar haben sie heute mal 2 Tore gemacht, logisch, aber den Rückstand, den machst du halt nicht mehr weg. So, das ist so, was ich denke. Also Fakt ist erstmal, wir sind enttäuscht, dass wir das Spiel verloren haben. Es gibt trotzdem eben diesen Moment in einer sehr, sehr herausfordernde Saison, dass wir auch, was unsere Fans angeht, heute probiert haben, eben da auch wieder, obwohl es nie das Gefühl da war, dass wir jetzt uns auseinander dividieren. Es gab eben dieses Augsburg-Spiel und viele Diskussionen, aber heute hat man gemerkt eben, dass wenn man was Großes weiterhin erreichen möchte und die Theorie besagt es eben, dass das alles noch machbar ist, dann sollte man auch dran glauben und das eben halt auch als Gemeinschaft versuchen, in einer schwierigen Liga mit den ganzen Herausforderungen, die wir uns stemmen müssen, eben ja, da nicht nachzulassen. Also von daher haben wir jetzt, wie ich fand, in Leipzig einen kleinen Anfang gemacht, haben heute wieder ein paar Dinge gesehen, die wir gut gemacht haben. Aber wie gesagt, wir haben auch Fehler gemacht, sonst hätten wir nicht das Spiel dann auch verloren. Und dann gibt es eben halt auch so eine Entscheidung wie vor dem 3-1, wo aus meiner Sicht eben ein klares Foulspiel auf der rechten Seite an Yannick Müller vorliegt und es muss abgepfiffen werden im Gegenzug. Das müssen wir weiterhin verteidigen. Fällt aber das 3-1 und das ist eben halt auch nicht zu verschweigen, sondern eben halt auch mit aufzunehmen in die Spiele. Habe ich jetzt nicht im Gedächtnis. Wenn dem so ist, dann verschweigt man nicht, dass das 1:0 in der 13. Minute ein klares Tor war. Ja? Also,
Dann sollte man auch so ehrlich sein und das auch mal sagen, Kollege. Spielgeschichte. Gehört dann auch zur Spielgeschichte. Erik Tobias, dpa. Ja, Herr Tuchel, Sie haben gerade gesagt, Sie hoffen, dass Ihre Nationalspieler alle gesund von den Länderspielen zurückkommen. Man hatte aber den Eindruck, dass der eine oder andere schon gar nicht gesund dorthin fährt. Also Stichwort Harry Kane, der ist wohl umgeknickt. Haben Sie da schon was Genaues, was Sie... Ja, ich weiß nicht, ob er umgeknickt ist. Du hast ja auch, ich weiß nicht, was das für Torpfosten waren. Ich hoffe, da waren keine Haken irgendwie dran. Der ist ja schon genau am Pfosten lang. Nicht, dass sich da noch irgendwie was aufgerissen hat oder so. Sah wild aus auf jeden Fall, ja. Aber hast du halt gesehen, Harry Kane ist ein Vollblutstürmer, Alter. Nur den Blick auf den Ball und irgendwie drankommen und ja. mitteilen können? Der ist im Tor umgeknickt, im Tornetz und hat sich einen Knöchel umgeknickt und hat den jetzt auch komplett gekühlt mit Eis. Noch keine Diagnose natürlich, müssen wir abwarten. Wir hoffen, dass das bei dem Schreckmoment bleibt. Und Alexander Pavlovic ist Auge zugeschwollen. Da hoffen wir auch, dass kein Bruch oder so, dass bei einer Prellung bleibt. Habe ich jetzt aber keine genauen Diagnosen. Da brauchen wir ein bisschen Zeit dafür. Stefan Köhler, Kicker und hier im Blog. Ja, Frage an Thorsten. Zu Personalien gibt es ja auch mit Christoph Klarner eine Verletzung. Das sah nicht gut aus in der Mixzone. Mit dem Knie war es, glaube ich, wenn ich es richtig gesehen habe. Gibt es da schon nähere Erkenntnisse? Nee, noch nicht. Ey, was sollen denn immer diese bekloppten Fragen, Alter? Was sollen die denn für Erkenntnisse haben, wenn der Spieler sich während des Spiels verletzt, Alter? Haben die alle ein Krankenhaus unten im Stadion, wo sie röntgen, wo sie sich in eine Röhre schieben lassen können oder was? Junge, das ist ein erster Blick, der Spieler kommt raus, die meistens warten die, bis das Spiel zu Ende ist und dann fahren die den irgendwo zu einer Untersuchung, Alter. Was ist denn los mit den Leuten? Schaltet doch mal eure Birne ein. Bin ich noch nicht so weit durchgedrungen bei uns, was er jetzt genau hat. Ich glaube, dass es nicht unbedingt direkt das Knie ist, sondern eher die Muskulatur ums Knie herum. Da gab es, glaube ich, schon nach einem Foulspiel eben die Prellung über der Kniescheibe. Aber ich glaube, dass das in der Pause jetzt bis Bochum wieder machbar sein wird. Dann nochmal die letzten beiden Fragen. Wir gehen nochmal zum Kollegen von Kicker Lienblock, danach nochmal zu ran. Dankeschön. Zwei andere Personalien. Bei Matej Maglica hattest du dich auf der Pressekonferenz gestern noch relativ optimistisch geäußert. Das war aber die Verletzung dann doch zu schwer. Und bei Luca, also Frage, ne? Und bei Luca Pfeiffer, waren das sportliche Gründe oder gab es da auch eine Blessur, dass er heute nicht im Kader stand? Nee, das war jetzt heute einfach der Kadersituation geschuldet. Ich habe mich für andere Jungs heute entschieden, den Kader so zu bestücken, wie wir ihn eben heute gesehen haben. Und bei Matej war es mir einfach noch ein bisschen zu wenig in der Trainingswoche. Und bei Luca hoffe ich, dass er heute eben halt auch nochmal so einen Reiz bekommt, zu sagen, so, ich bleibe dran und versuche alles weiter aus meinem Körper rauszuholen und zu helfen, dass wir als Mannschaft die Relegation zumindest erreichen. Frage an Herrn Tuchel. Sané ist in der Halbzeit gar nicht oder fast nicht in der Kabine gewesen, hat sich warm gemacht, kann man nicht sagen, aber wollte im Flow bleiben oder was steckte dahinter? Ja, warm geblieben, weil er hat später mit seinen ganzen Wehwehchen und hat das Gefühl, dass es für Das ist so lächerlich, Alter. Da könnte ich so eskalieren. Ich könnte den Tuchel so eine Kopfnuss geben, Alter. Der sitzt jetzt da in dieser verkackten PK, kriegt die Frage gestellt, ja, das macht er halt, weil er die ganze Zeit die letzten Wochen mit Schmerzen spielt. Alter, merkt der noch irgendwas in seinem Scheißschädel? Merkt der Verein eigentlich auch noch irgendwas in seinem Schädel, Alter? Da muss man doch mal klar intervenieren, Alter. Das waren Spiele gegen Mainz und Darmstadt. Nochmal, wo ist da die Notwendigkeit, das zu machen? Die besteht doch gar nicht. Alter, du lässt einen Brian zu Hause, der ist noch nicht mal im Kader, damit so ein Leroy Sané mit Schmerzen sich über den Platz schleppt und das Spiel, wir schleppen den durch seit Wochen. Junge, Alter, ist das traurig, ey, und ist das absolut nicht Bayern-like, Leute. Und jetzt kommt mir nicht wieder, ja, es ist völlig normal, dass Profifußballer mit Schmerzen spielen. Ja, das ist völlig normal. Aber doch nicht, wenn sie dann keine Leistung bringen. Wenn er doch seine scheiß Leistung bringen würde, wäre doch alles gut, wenn er meint, er muss mit Schmerzen spielen. Ja, dann gönn dir. Bist du selber schuld. Ja, aber doch nicht, wenn man seit Wochen sieht, dass es nicht reicht.
Es reicht nicht von der Leistung. Punkt. Es behindert diese Mannschaft. Alter. Für ihn einfach angenehmer ist, wenn er drin bleibt und weiter was macht, damit er nicht da... Ja, und deswegen ist man nicht bei einer Mannschaftsbesprechung in der Halbzeit dabei, oder was? Was ist das für ein dievenhaftes Drecksverhalten, Junge? Junge, verlass bitte unseren Verein, ey. Junge, was ist das für ein Verhalten? Das ist eine Halbzeitpause, wo es eine Halbzeitanalyse gibt, eine Halbzeitansprache. Und er ist einfach nicht da, oder was? Oh ja, weil ich habe Schmerzen, ich bleib draußen, ich muss in Bewegung bleiben. Alter, wir reden über Mannschaftssport. Ja, bitte. Junge. Wieder von mehr oder weniger nach der Viertelstunde neu starten muss. Und das war der Grund, deshalb hat er darum gebeten, nach der kurzen Ansprache nochmal rauszugehen, haben wir ihm dann gestattet. Okay, dann sind wir durch. Wir bedanken uns für die Aufmerksamkeit. Hier ist noch eine. Katastrophe. Ja, er war wenigstens bei der kurzen Ansprache da. Mal kurz die 1 Minute. Top. Top-Einstellung, Junge. Okay, dann die allerletzte Frage. Alex Westhoff, FAZ. Des Tages an beide Trainer. Vielleicht eine kurze Einschätzung. Ein Spieler wie Musiala an so einem Tag wie heute, was heißt es, ihn im Team zu haben und gegen einen zu haben? Ja, wenn man nicht ja, was heißt das? Super. Deswegen müssen wir jetzt die PK verlängern. direkt beteiligt ist als gegnerischer Trainer oder gegnerische Mannschaft, dann ist es ein Hochgenuss, dem Jungen zuzuschauen. Und Deutschland, die Nationalmannschaft, kann sich von höchsten Wert glücklich schätzen, dass wir so einen Spieler haben, und er wird die Mannschaft mit zur Europameisterschaft führen, wenn sie nicht sogar Europameister werden mit ihm. Der Thorsten der ist ja drollig. Wow. Ja, ganz genau, Alter. Ja, endlich fühle ich den Tuchel mal. Ich ihn gerade noch völlig widersprechen muss, fühle ich ihm jetzt mit seinem Wow. Geht mal kurz das Licht aus. Ja, Jamal ist jetzt in den letzten Wochen sehr spielentscheidend. Wir waren ein bisschen immer mit ihm zufrieden. Das Potenzial ist klar, ist herausragend, aber die Effektivität war diese Saison lange nicht so, wie er es auch gewohnt ist. Er hat da lange die falsche Entscheidung getroffen und einfach nur zu eigensinnig gespielt und sich festgedribbelt. Ja. Wie gesagt, heute hat er eine gute Mischung gehabt. Hat den Ball in vielen Situationen gut abgespielt, dann aber auch selber was versucht, war völlig okay. Und wie er es auch möchte. Jetzt fühlt er sich sehr wohl, fühlt sich fit, fühlt sich auf der Position wohl, und die Automatismen greifen ein bisschen besser, und deshalb ist er sehr spielentscheidend jetzt für uns, war heute auch wieder spielentscheidend. Die ganzen letzten Spiele kann er sich wirklich auf ihn verlassen, ist fleißig. Ja, genau das Gegenteil von Leroy Sané übrigens, den man mit durchzieht. Ein gutes Niveau jetzt erreicht, sehr, sehr gutes Niveau, auch die Mischung zwischen Dribblings, zwischen Passspiel, und die Entscheidungsfindung ist jetzt gerade sehr, sehr gut, und wir hoffen, dass er das Niveau jetzt so halten kann. Wir werden ihn weiter pushen, weil dann natürlich für uns so wie heute entscheidend ist und auch entscheidend sein soll. Jetzt sind wir aber endgültig durch. Vielen Dank für die Aufmerksamkeit. Ja, Hovi, Alter. Hovi. Ja. Wie gesagt, eigentlich haben wir nichts zu meckern. Wir haben 5-2 gewonnen, mein Gott. Ich habe es ja gesagt, ein gutes Pferd springt nur so hoch, wie es muss. Das haben wir heute getan. Die Aussagen zu Leroy Sané ist von Woche zu Woche eine schlimmere Phase in meinen Augen, und ich kann es nicht nachvollziehen. Aber muss ich auch nicht. Ich stelle mich dann im Viertelfinale dahin oder im Halbfinale, sollten wir das erreichen und sagen, ja, jetzt ist der Leroy ganz kaputt, habt ihr davon. So. In diesem Sinne, Leute, bedanke ich mich für eure Aufmerksamkeit. Rot-weiße Grüße gehen raus. Wünsche ein schönes Restwochenende, und wie immer an dieser Stelle vielen lieben Dank für euren tollen Support. Vielen lieben Dank, dass ihr euch das Video bis zum Ende angeschaut habt. Vielen lieben Dank für euren Support. Wie immer, lasst gerne einen Daumen da. Ich freue mich auch über jeden Kommentar, der geschrieben wird. Und in diesem Sinne nochmal rot-weiße Grüße gehen raus. Und jetzt zum Abschied noch ein paar nette O-Töne von unseren vergangenen Trainern. Ein dicker Kuss von dem Trainer von der Meister. Was das Allerwichtigste ist, weil wir wissen, dass er ein guter Kerl ist. Wir sind schockverliebt in meine Mannschaft. Also ich fand, das hat Spaß gemacht zu coachen. Ein Trainer ist ein Idiot.
ein Trainer sehe, was passiert im Platz. Dahin bist du eher Trainer und wenn du viele Spiele hast, bist du mehr Coach als Trainer und ich bin schon lieber Trainer als Coach. Geiler Satz. Magic.